Don't worry, be happy. Das sagt sie so leicht und das singt sie so leicht. Und doch umschleicht dich immer wieder die Angst. Du bangst um morgen, machst dir Sorgen um so viele Dinge und die Schlinge fühlt sich immer enger an und je länger man mit ihr lebt, desto mehr klebt sie fest. Nicht wie ein Haftstreifen, der sich leicht wieder abstreifen lässt, sondern wie ein Mehrkomponentenkleber, bombenfest und permanent. Die Angst. Es ist, als kennt sie nur zu gut deine Schwachstellen, wie große Hunde, die dich nachts wachbellen, wie penetrante Krachquellen, die sich nicht abstellen lassen. Don't worry, be happy. Das sagt sich so leicht und das singt sich so leicht. Und doch reicht es nicht aus, sich das einfach nur zu sagen. Zu viele Fragen, die dich beinahe erschlagen und der Versuch, mit einem aufmunternden Spruch dir Mut zuzusprechen, prallt an dir ab. Denn die Sorgen sind da, halten dich auf Trab. Don't worry, be happy. Das sagt sich so leicht und das singt sich so leicht. Und doch gleicht dein Leben einem Schiff auf offenem Meer, das im Sturm hin und her getrieben wird. Don't worry, be happy. Das sagt sich so leicht und das singt sich so leicht. Und doch sind die Sorgen da, ständig, unbändig, begleiten sie dich. Obwohl eigentlich müssten sie nicht immer sein. Sie schüchtern dich ein. Doch wie oft sorgst du dich unnötigerweise, wie sich später herausstellt, wenn am Ende der Reise der dunkle Horizont sich aufhält und dir auffällt, dass die großen Hunde und die gewaltigen Wellen viel harmloser sind, als du anfänglich dachtest, dass du aus Mücken Elefanten machtest und deshalb schlaflose Nächte verbrachtest. Dass du vom Worst Case ausgegangen bist, aber die Wirklichkeit längst nicht so dramatisch ist. Was eigentlich problematisch ist, sind all die Sorgen, die für noch mehr Sorgen sorgen und die du eigentlich wie Müll entsorgen musst. Ist dir das bewusst? Don't worry, be happy. Weil es jemanden gibt, der dich liebt und der für dich sorgt, musst du dich nicht von lauter Sorgen um morgen bestimmen lassen. In der Bibel steht, all eure Sorge werft auf ihn, denn er sorgt für euch.